Damit wir in CATWORK die hohe Genauigkeit garantieren können und keine Probleme mit den Volumen erhalten möchten, ist es wichtig, dass unsere Konstruktion möglichst nahe am Nullpunkt liegt. Die Distanz zum Nullpunkt sollte nie grösser als 500 Meter betragen. Möchte ich nun doch mal mit Landeskoordinaten oder mit Meereshöhen arbeiten, haben wir seit einigen Versionen die Möglichkeit unter Einstellungen einen globalen Nullpunkt zu definieren. Ich wähle hier globale Koordinaten. In meinem Beispiel möchte ich nur die Höhe korrigieren. Mein Nullpunkt liegt auf 630 Meter. Wenn ich mit Landeskoordinaten referenzieren möchte, könnte ich nun diese hier mit einem Offset belegen. Nun wird der Nullpunkt im Hintergrund korrigiert, meine Konstruktion bleibt jedoch nahe am Nullpunkt. Bisher konnten wir diese Werte nur über Messen, Koordinaten abrufen. Zur Version 26 wurde diese Koordinatenkorrektur nun in weiteren Ausgaben und Anzeigen nachgepflegt. Wir können zum Beispiel unter Ansicht die Knotenkoordinaten für Z einblenden und hier können wir neu die globalen Koordinaten berücksichtigen oder nicht. Somit können nun Knoten, welche für die Höhenkontrolle benutzt werden, auch für die Höhenkontrolle mit Meereshöhe benutzt werden. Diese Werte werden so zum Beispiel auch mit dem Komma ins Zweite ausgegeben. Wenn ich nun diese Knoten in eine Liste exportieren möchte, spanne ich das Lasso auf, wähle K für Knoten, wähle dann Exportieren, Listen, Listen, Stückliste, gebe diese aus, definiere hier den Namen und wähle gleich eine Voreinstellungsdatei, zum Beispiel Leica GSI und speichere die Liste so ab. Es öffnet sich nun die Liste mit den Koordinaten der Knoten. Ich sehe auch gleich, dass bei der Höhe das Offset bereits berücksichtigt wurde. Die 630 m wurden im Hintergrund bereits dazu gerechnet. In der Liste habe ich nun noch die Möglichkeit in den Einstellungen unter Allgemein zu definieren, ob die globalen Koordinaten angezeigt werden sollen oder nicht. Die globalen Koordinaten werden auch in der Schnittstelle zum Tachymeter berücksichtigt.